Sali zäme, da ist der Ruf aus herzlich willkommen zu einer weiteren Episode von Diamonds Are Forever, heute mit der FAL OSW, ein semi-automatisches Sturmgewehr, und theoretisch bin ich kein Fan vom Wort OSW, vom Wort Overpower, kann ich sagen natürlich, aber die Waffe kommt dem schon ganz nah und es ist auch die einzige Waffe, die in Ligaspielen nicht mehr erlaubt ist. Der Grund ist naheliegend, aber ich werde euch den auch noch schnell ein bisschen erzählen. Max Damage von dieser Waffe, ein Schuss 55. Volle Gesundheit hat man 100. Das heisst, ein Schuss nimmt er schon bei dem maximalen Damage schon über die Hälfte weg. Das kommt auch in der Statistik der Schüsse. 2 Schuss Kill bis 53 Meter und 3 Schuss Kill schon bis unendlich. Also ein Overall Beast, was das anbelangt. Es ist Long Range, also 3 Schüsse, das ist ja krass. Da hat es eigentlich genau die Sniper, wo ihr noch das Wasser reichen, wenn man so will, aber auch die müssen sich zum Teil ein bisschen nachnehmen, wenn sie gerade mal einen scheiß Aim verwütscht haben, weil 3 Schüsse sind nicht viel. Und Close Quarter 2 Schüsse, ja, also wenn der andere auch mit der Shotgun vielleicht gerade mal nicht getroffen hat, das könnte knapp werden. Weil von der Hüfte sprayen ist da durchaus drin. Und was soll ich noch sagen? Genau, die Rounds per Minute, also schiessen kann man sie mittelmäßig schnell. Es ist bei 515 Rounds per Minute. Das ist gleich schnell wie TAC 45, also da die Pistole. Und FAL OSW kann man ganz klar natürlich auch mit Feuermodus spielen. Obwohl, sie haben ja das mal generft gehabt. Ich glaube es noch weiter auf mittlere Distanz, dass es dann schlecht geworden ist. Aber auch die Rounds per Minute geht dann aber auf 450 statt, wie gesagt, auf 515. Also das ist ein rechter Unterschied. Sonst, ich spiele es im Hintergrundvideo gerade mit dem Red Dot. Sorry, das war mein Hund, der hat jetzt sich gerade geschüttelt. Da kann ich nicht dafür. Und ich spiele es mit dem Red Dot und schnell ziehen, genau, also schnell Ziehgriff. Weil ich Hardcore spiele und da finde, jede Sekunde ist wichtig, dass man das Zeug schneller da hat. Obwohl, man hat sie in 0,68 Sekunden da oben. Eins von der schnelleren Sturmgewehr, alle anderen sind so bei 0,7. Overall, eine bombastische Waffe und wenn ich daran sterbe, muss ich sagen, rege ich mich auf. Selber brauche ich sie sehr gerne. Das ist so. Ich finde, sie ist ein brutales Biest, ich kann wirklich gut verstehen, dass sie in der Liga nicht vorhanden ist. Weil, ja, eben, zwei Schüsse auf kurz, also auf kurz- und Mitteldistanz und drei Schüsse auf jede Distanz. Ist also richtig böse. Noch schnell zum Magazin, habe ich, glaube ich, noch nicht gesagt. Ist 25 Schüsse und im Extended Mags 34 Schüsse. Zu den Perks kann ich euch nicht viel sagen. Zähigkeit wie immer bei so Waffen, damit ihr auch jeden Schuss wirklich im Gegner habt. Und Plünder wäre vielleicht auch nicht verkehrt. Gut, das wäre es schon wieder gewesen, eine schnelle Episode gewesen. Bis zum nächsten Mal. Schöne zusammen.